So, ich brauch Bügel, wie schaut's denn aus? Kann ich dir eine Fahrzeug spenden? Gehen Sie da runter! Ein Sakura möcht ich nicht haben. Und den um. Schon klar. War ja einer. Diese Sakura-Dreckskisten. Das kann wieder mal ein wilder Trip werden. Bis do umme. Tuk, tuk. Hat er schlecht genug erwischt. Ja, diese Moped-Deppen da. Eine Plage auf der Straße. Ladies, hab schon gesehen. Ein Kistel. Oh, noch mehr, oder? Vollgas. Und es waren immer noch 4 Kilometer. Das zieht sich doch nicht. Ja, die wollen doch, haben die nicht gehabt. Kann ich ihren Dank. Da reißen die Palme ab, schön. Ja, der Holzfäller. Der hat mich abgerissen. Geh mir aus der Sonne! Da ist immer der Schweinepriester. Deine Kisten da, brauchst du die? Dort, gell? Du dumme Sau. Wir haben Feindaktivität in diesem Sektor. Alle Einheiten, vorrücken! Ja, das macht er nimmer. Der fix, der Bauer Hans. Der dumme Hund. Autobahn mit Blaulicht und Sirene. Macht mir Eindruck, gell? Oh, Scheiße, macht Eindruck. Schalte ich gar nicht aus. Oh Gott, wo fahr ich da rum, schön? Wir fahren grad aus dem Trampelpfad. Da wieder Highway von Panau. Ja, da ist ja Straße, geh mal weg da. Das reimst ab. Energy brauch ich gar nicht, oder? Ready for action? San mer. Was is denn do? Nix passiert. Es wird immer schlechter, bevor es besser wird. So, Moneten. Hey, du hier. Scheiße! Was macht er? Hast du doch. Okay, fix. Die Leitplanken des Terrors. Wer schießt do mit die Raketen? Also, Mona, heit gehn mer net vorwärts. Hey, Tuk Tuk, Baby. Und? Mag ich net. Küste is mein. Und wir wollten mit oben irgendwie gemeint. Do wo die Schädel fliegen. Ja gut, bissel Radau wird zwischendurch gehen. Damit es net langweilig wird. Gemutzo. Aber do über den Berg hinauf, do tut es sich schwer. Ja, Mann, der tippt schon. Moped, Autobahn. So, was sagt er? Bus hat abgerissen. Ja, Baby. Ich schätze, das ist ein Kinderspiel für jemanden wie Sie. Aber die Reapers brauchen Hilfe bei der Vernichtung eines Militärstützpunktes. Sie bekommen unseren Helikopter, inklusive Pilot. Sie müssen nur dicht dranbleiben, Genosse. Jetzt krieg ich einen Heli. Und einen Granatenwerfer, den Katapulten. Haken Sie sich am Helikopter ein und halten Sie sich fest, bis Sie Ihr Ziel erreichen. Halt den Heli. Die kommt wie gerufen. Den Heli kennt ich selber aa fliegen. Hat der Waffen? Einige. Hey, Stützpunkt. Der Colonel Lee. Diese Kampfjets, Genosse. Sie sind unser größtes Problem. Wenn sie hinterschlungen. Zerstören Sie sie für mich. Wir haben Sichtkontakt. Erbitte Verstärkung. Kumpel, warte mal. Wir springen. Was is los so? Wundervoll. Die Reapers werden Sie immer im Herzen behalten. Im Herzen behalten. Komm mit, mit. Der Colonel. Vorbeigerinnen, klar. Mit einer vernünftigen Bombe, ja. Granate! Da drüben! Runter! Jawohl! Vorne, Ködel! Ich hab freie Schussfeld! Sind Sie noch mehr? So, wie schaut's aus? Jeder zufrieden? Passt, oder? Und dort drüben war gleich die nächste Mission. Bringen wir es zu Ende. Wieso, Mensch, das so? Eine Granate haben wir nicht, oder was? Vorsicht, Gasflaschen. Und? Wo sind die Pfeifen? Okay, vorrücken, wir haben ihn! So, wie spricht der? Heli? Connor, gell? Aber das war kein Heli weit und breit. Sind wir davon? Wahrscheinlich nicht, oder? Aber wir können es probieren. Mit dem Panzer des Vertrauens geht das schon mal. Der wird, glaub ich, weiterkommen. Ja, der geht schon. Der packt er schon. Ein Qualitätsprodukt aus Panau. Wobei, die hinten ist sogar Straße. Oh, Baby. Der Weg, der reinkommt. Eine unserer Informantinnen, die wir als Hure bei der Armee eingeschleust haben, hat herausgefunden, dass drei Regierungshelikopter im Begriff sind, eines unserer Silos anzugreifen. Ich will, dass Sie das verhindern, Genosse. In diesem Silo ist nämlich kein Getreide. Sondern? Weiß keine Sau, gell? Die kommt wie gerufen. Ein Silo voll Kokain, mag ich behaupten. Aber sag einmal. Mein MG is wieder futsch. Wo is denn Ballermann? Alter, was kriegen wir da? Ein Tisch oder was? Der Mann, der den Tisch grillte. Weil er sonst nix zum Grillen gehabt hat. Was wollen Sie, Idiot, ha? Runner, wir fliegen. Ein Kampfhubschrauber. Mit MG und Raketen. So wie immer. Schalten Sie die Helikopter aus! Wir haben Kampfhandlungen in diesem Sektor. Ohne Verzögerung. Sofort eingreifen. Also, na sieh. Wir haben Feindaktivität in diesem Sektor. Alle Einheiten, vorrücken! Nummer 2. Bitte, bitte die Silo bombardieren. Oh, Heli. Weißt du was? Ja, doch. Jawohl. Was Saures. Was Süßes. Sie sind ein wahrer Freund unserer Sache, Scorpio. Freund? Bin ein Held. Und, was sagst denn? Was freigeschaltet? Nein. Aber weil wir den Flattermann haben, fliegen wir da mit. Eine Einschüchterung. Direkt bei den Ulla Boys. Da drunten hat ein Kisterl, gell? Feind gesichtet! Alle verfügbaren Einheiten vorrücken! Du, ich woll über dich. Geht nicht auf meine Rechnung. Un der flog den Heli wie damals in Vietnam. Da blinkt aa was. Freunde, Bombenangriff. Starte Rakete! Oh, Baby. Alla, bumm, mir landen. Alle Einheiten! Gefahr im Verzug! Melden Sie sich umgehend in der Gefahrenzone! Gefahrenzone, ich bin futt.